Was geht ab, Leute? Hier ist Teddy und eine liebe Grüße an die ganze Revive Community. Ja, wie ihr bestimmt mitbekommen habt, ist gerade einiges los in unserem Land und einiges los in unserer Gesellschaft. Und wir haben nicht die Möglichkeit, wie sonst zusammenzukommen und in physischer Form Gott zu begegnen, Gott zu finden. Aber ich glaube, es gibt auch eine andere Form, wie wir Gott begegnen können. Und lasst uns doch diese Möglichkeit jetzt nutzen, dass wir gemeinsam durch die Screens, wo wir auch immer sind, ob wir zu Hause sind, ob wir gerade unterwegs sind, dass wir einfach das wahrnehmen und dass wir uns das anhören, was Gott zu uns sprechen möchte. Ja? Liebe Grüße an Revive Teens, liebe Grüße an Revive Youth. So cool, dass ihr einschaltet, so cool, dass ihr am Start seid in dieser Zeit. Wie ich ja kurz am Anfang schon gesagt habe, befinden wir uns gerade in außergewöhnlichen Zeiten. Und zwar sind es Zeiten, die wir so nicht kommen gesehen haben, aber wo wir glauben, dass Gott Dinge schon für uns vorbereitet hat, wo wir darauf zugreifen können. Es ist herausfordernd. Ich glaube, die meisten von uns sind zu Hause, sind in ihren eigenen vier Wänden, wo sie gucken müssen, okay, wie gestalte ich jetzt mein Leben, wie sehen jetzt meine nächsten Wochen aus? Und ich glaube, für viele Menschen kann es Fragen aufwerfen, ich glaube, für viele Menschen kann es Unsicherheit hervorrufen, aber auf der anderen Seite glaube ich, dass wir vor allem als Revive jetzt genau in der Situation Salt and Light sein können, dass wir genau in der Situation einen Unterschied machen können und genau in der Situation für uns eigentlich die Möglichkeit besteht für etwas Gutes. Und ich habe was vorbereitet. Ja, ich habe eine Message vorbereitet und ich glaube, diese Message wird voll in dein Leben reinsprechen. Ich glaube, diese Message kann dich ermutigen, wird dich ermutigen. Schick sie doch rum, wenn du denkst, hey, das ist voll cool für meinen Klassenkameraden, das ist voll cool für meinen Kollegen, für meine Schwester, für meinen Bruder, whoever. Ja, nutzt doch diese Möglichkeit, auch diese Message einfach zu spreaden. Ich möchte mit uns direkt einsteigen in eine Bibelstory, in einen Bibelvers. Und einfach mal gucken, wo der uns hinführt. Wenn du deine Bibel parat hast, dann kannst du sie aufschlagen. Wenn nicht, werden wir die Möglichkeit haben, diese Stelle auf den Screens anzuzeigen. Liebe Grüße an das Videoteam. Jetzt gleich dürft ihr das wieder machen. Ja, die sind schon sehr begeistert hinter den Screens. Alright, cool. Also, die Story findet sich in der Apostelgeschichte 2. Und zwar ab den Versen 46 und weiter. Und zwar steht da: Einmütig und mit großer Treue kamen sie Tag für Tag im Tempel zusammen. Hier ist die Rede von den Jüngern Jesu, von den Leuten, die Jesus nachgefolgt sind, nach dem Tod Jesu, nach seiner Auferstehung, nach der Ausgießung des Heiligen Geistes. Also die erste Kirche, die jemals existiert hat. Und sie kamen einmütig und mit großer Treue Tag für Tag im Tempel zusammen. Außerdem trafen sie sich zusätzlich noch täglich in ihren Häusern, um miteinander zu essen und das Mahl des Herrn zu feiern, also das Abendmahl. Und ihre Zusammenkünfte waren von überschwänglicher Freude und aufrichtiger Herrlichkeit geprägt. Sie priesen Gott bei allem, was sie taten, und sie standen beim ganzen Volk im hohen Ansehen. Und jeden Tag, jetzt kommt es, und jeden Tag rettete der Herr weitere Menschen, sodass die Gemeinde immer größer wurde. Bevor ich jetzt darauf eingehe, möchte ich kurz beten. Gott, ich danke dir, dass du deine Gemeinde baust. Ich danke dir, dass du deine Kirche baust. Und ich danke dir, dass du keinen Unterschied machst, ja, wie alt wir sind, wo wir herkommen, was unser gesellschaftlicher Stand ist, sondern du siehst uns und du hast einen guten Plan mit uns und du verlässt uns nicht. Und ich bete jetzt, dass du die Herzen der Menschen aufmachst durch deinen Heiligen Geist, dass du in Herzen vorbereitest, dass das, was gesprochen wird, dass das, was ich sage, irgendwo Frucht findet und dass es sich einpflanzen kann in ihrem Herzen, sodass es am Ende sie ermutigt und sie weiterbringt. Ich danke dir für alles, was du tust in dieser schweren Zeit und dass wir uns auf dich verlassen dürfen, Jesus. Amen. Amen. Hey, ihr habt jetzt mit mir gerade diesen Text gelesen und ich habe einen Stichpunkt oder ich habe einen Titel dafür vorbereitet, und zwar mehr als nur ein Gebäude. Mehr als nur ein Gebäude. Ja, mehr als nur ein Gebäude. Die erste Kirche Jesu ist mehr als ein Gebäude. Die Kirche von Jesus heute ist mehr als nur ein Gebäude. Und ich habe da Dinge vorgelesen, die jetzt vielleicht die Frage so aufwerfen: Hey, macht das überhaupt Sinn?
Zusammenkünfte, die haben sich jeden Tag gesehen, die waren im Tempel zusammen, die waren zu Hause, die haben irgendwie Abendmahl gefeiert, wahrscheinlich haben wir noch alle aus einem Kelch getrunken. Das ist ja all das, was gegen unsere Zeit heute gilt, gegen all das, was wir gerade durch diese Corona-Krise ja erleben. So, wir dürfen uns nicht mehr in Gruppen treffen, wir müssen vorsichtig sein, Hygiene, geschweige denn von einem Kelch trinken. So, hey, das sind Dinge, in denen wir gerade drin sind. Die Situation erfordert gerade von uns mega viel Aufmerksamkeit, Vorsicht und auch letztendlich Nächstenliebe. Zu schauen, dass es nicht darum geht, was wir wollen, sondern dass wir uns auch der Regierung und den Vorschlägen der Regierung in gewisser Art und Weise auch unterordnen und dem Folge leisten. Jetzt stellt sich vielleicht der eine oder andere, ey, ist denn Kirche oder ist denn Jugend, ist denn Teenies, ist es möglich ohne ein Gebäude, ist es möglich ohne sich physisch zu sehen? Und ich glaube, diese Zeit bietet für uns eine große Chance. Weil ich glaube, in genau dieser Zeit heißt es, oder wird uns bewusst, worum es wirklich geht. Es wird uns bewusst, dass Kirche, dass der Glaube, dass unsere Community mehr als nur ein Ort ist. Es ist mehr als nur ein Ort. Es ist eine geistliche Zusammenbindung. Es ist etwas, wo wir verbunden sind. Egal, wo wir sind und egal, wo wir herkommen. Ich glaube, durch diese Zeit werden wir als Revive mehr zusammenwachsen. Wir werden in die nächste Ebene gehen, gemeinsam. Und wie ist das möglich? Darüber will ich mit euch sprechen. Die Community, die wir haben, besteht nicht nur aus dem, wie wir zusammenkommen, sondern es besteht vor allem, auf wen sie gebaut ist. Unsere Community ist gebaut auf dem Versprechen von Jesus Christus, der gesagt hat, er will seine Kirche bauen. Unsere Community ist darin gebaut, dass er uns das Versprechen gegeben hat, dass er uns nicht alleine lässt und dass er uns seinen Heiligen Geist gibt, den wir empfangen dürfen und durch den wir verbunden sind. Auf der anderen Seite fragt man sich jetzt, okay, die haben sich früher alle in Gebäuden getroffen, die haben sich früher alle zu Hause getroffen. Was machen wir jetzt? Ich glaube, die Technologie bietet uns heute eine unglaubliche Möglichkeit, Leute. Ja? Lass mal deine ganzen YouTuber, die du folgst, lass mal die ganzen Twitch-Streams, die du reingehst. Ja? Ey, ich glaube, die Technologie, den du sonst als Konsum benutzt, kann eine Möglichkeit sein, tiefere Freundschaften zu bauen. Was ist, wenn wir sagen, ey, statt dass ich jetzt sage, okay, ich habe nichts mehr mit Menschen zu tun und ich isoliere mich, wenn wir sagen, hey, wir nutzen FaceTime-Gespräche, um unsere Freunde zu besuchen, per FaceTime. Ja, wir rufen jemanden an und fragen, hey, wie geht's der Großmutter, wie geht's Großvater, ja, wie geht's den älteren Mitbürgern so, indem wir Technologien nutzen, um letztendlich zu zeigen, dass unsere Verbundenheit nicht durch einen Ort, sondern durch ein Versprechen entsteht und dahin gefestigt ist. Ich glaube, unsere Community kann in dieser Zeit stärker werden, weil wir sind mehr als nur ein Gebäude. Kirche ist mehr als nur ein Gebäude. Weil Gebäude kannst du bauen, Gebäude kannst du einreißen. Gebäude kannst du sanktionieren, du kannst sie schließen. Aber was du nicht schließen kannst, was du nicht einreißen kannst, ist das Versprechen, dass Christus seine Gemeinde baut. Und die ist nicht auf physischen basiert, sondern sie ist auf etwas Geistlichem basiert. Und da sehe ich so eine große Stärke für uns als Revive, dass wir sagen, hey, wir strecken uns nach dem aus, was Gott für uns vorbereitet hat. Und ich sehe in dieser ganzen Krise eine unglaubliche Chance. Ich sehe, dass die Community eine Chance hat, dass wenn sie ihren Glauben teilt, vielleicht denkst du dir, wer bin ich? Ach, keiner will meine Meinung hören, es ist voll egal, was ich denke und ich gucke mir einfach nur irgendwelche Instagram-Stories an oder so. Was ist, wenn du die Möglichkeit hast, deinen Glauben mitzuteilen, dass du postest, was du denkst, dass du postest und sagst, ey, ich habe keine Angst in dieser Zeit. Ich bin jemand, der in dieser Zeit mehr Licht ist als Dunkelheit. Was ist, wenn du deine Stimme erhebst und Menschen in deiner Umgebung erkennen, dass du nicht so bist wie alle anderen, dass du in Zeiten der Krise ein Leiter bist und aufstehst, dass du in Zeiten der Krise ein Glaubensmensch bist und nicht ein Mensch der Furcht. Und ich glaube, dass so viele Chancen in dieser Zeit für uns sind. Und ich glaube, mit dem ersten Wort, was ich vorgelesen habe, fängt es an, und zwar einmütig. Das heißt, in einem Geist, in einem Sein, in einem Denken, in einer Struktur, wie wir sagen, okay, wie wollen wir uns jetzt aufstellen? Und ich glaube, Revive, es ist so wichtig, dass wir jetzt einmütig zusammenkommen, dass wo wir sind, ja, gemeinsam beten, wo wir sind, gemeinsam glauben, wo wir sind, gemeinsam Gott anflehen, dass er seine Gnade über unser Land schenkt, dass er Gnade schenkt über die Menschen, die krank sind, dass er Gnade schenkt für die Menschen in Verantwortung, dass wir alle an einem Strang ziehen, dass wir nicht in verschiedene Richtungen gehen, sondern dass wir einmütig
zusammenkommen. Und ich glaube, dort, wo Einheit ist, ist Gott da. Und wo Einheit ist und wo Gott da ist, ist Stärke da. Und wo Stärke da ist, ist eine Möglichkeit, diese Gesellschaft zu verändern, diese Welt von Jesus zu erzählen. Und lasst uns diese Chance nutzen, so wie es in Vers 47 steht, dass wir Gott feiern. Ja? Sie priesen Gott bei allem, was sie taten. Heißt, in Quarantäne vielleicht, in Isolation zu Hause. Sie priesen Gott in all dem und standen beim ganzen Volk im hohen Ansehen. Das heißt, wie kannst du einen Unterschied machen im ganzen Volk, indem du, wo du bist, gerade aufstehst und sagst, ich bin zwar in Quarantäne, aber mein Geist ist frei. Ich bin vielleicht irgendwo zu Hause und ich ziehe mich zurück, aber auf der anderen Seite ziehe ich mich nicht menschlich zurück, ich ziehe mich nicht sozial zurück, sondern ich bin erreichbar durch mein Handy, ich bin erreichbar durch Textnachrichten, ich bin erreichbar, indem ich vielleicht zum ersten Mal im Leben eine Instagram-Story poste oder auf Facebook was hochlade, auf welchem Medium auch immer, sage, ey, ich bin da und ich bin Zeichen, ich bin Licht für meine Umgebung. Wie wäre es, wenn wir das als Chance nutzen, in dieser Zeit als Community zusammenzukommen? Und ich finde es so cool, dass da steht, und jeden Tag rettete Gott mehr Menschen, sodass die Gemeinde immer größer wurde. Was ist, wenn in dieser Chance, die wir haben, von Jesus zu erzählen, in Freude zu sein, voller Glauben zu sein, nicht in Angst und Panik zu geraten, dass wir in dieser Zeit auf einmal doch noch mehr Einfluss haben, als wir jemals erhofft und geglaubt haben. Ich habe jetzt über die Situation geredet, in der wir uns gerade befinden. Ich habe darüber geredet, was wir sind, ne? Dass wir mehr als nur ein Gebäude sind, ja? Dass Kirche Community ist, die Kirche ist die Zusammenkunft mehrerer Menschen, die an dasselbe glauben und herausgerufen worden sind. Und als drittes möchte ich mit dir darüber reden, wie kannst du dich als Einzelner da aufstellen und wie kannst du als Einzelner einen Unterschied machen. In Johannes 14 lesen wir einen interessanten Part. Und zwar lesen wir, wo Jesus mit seinen Jüngern ist und ihnen klar macht, ey Leute, bald bin ich nicht mehr mit euch. Und sie schieben Panik und sie fürchten sich. Und Jesus sagt was Spannendes. Und zwar sagt Jesus in Johannes 14, 1 sagt er, lasst euch durch nichts in eurem Glauben erschüttern. Vertraut auf Gott und vertraut auf mich. Lasst euch durch nichts in eurem Glauben erschüttern. Vertraut auf Gott, vertraut auf mich. Jesus gibt hier zwei Anweisungen. Die erste ist, lasst euch in eurem Glauben durch nichts erschüttern. Also lasst deinen Glauben nichts anhaben. Und das zweite ist, vertraut auf Gott, vertraut auf mich. Und es ist, glaube ich, so wichtig in einer Zeit, wo es einfach ist, glaube ich, Angst zu haben oder Krise zu bekommen, weil man nicht weiß, was passieren wird, weil man nicht weiß, wie man sich da aufzustellen hat, weil so viele vielleicht offene Fragen sind, ja, oder so Dinge sind, die noch nicht so geklärt sind. Ich glaube, es ist so wichtig für uns zu sagen, ich habe keine Angst. Ich habe keine Angst, ich habe keine Panik, weil ich weiß, auf wen ich vertraue. Weil ich weiß, dass mein Glaube mehr ist, als nur zum Gottesdienst zu gehen. Weil ich glaube, dass mein Glaube mehr ist, als nur in die Kleingruppe zu gehen. Weil ich glaube, dass mein Glaube, mein Vertrauen auf Gott basiert ist, dem Anfänger und Vollender meines Glaubens, dem Alpha und Omega, derjenige, der keinen Anfang und kein Ende hat. Mein Glauben ist auf ihm basiert. Und deswegen brauche ich nicht in Angst zu geraten. Ich muss nicht in Angst geraten, wenn alles um mich herum irgendwie mich verunsichert, sondern ich weiß, was ich tun kann. Und zwar erstens lasse ich meinen Glauben durch nichts erschüttern. Komme, was wolle, ich halte fest daran fest. Ich halte fest daran, auf Gottes Wort zu hören. Ich halte fest daran, auf Gottes Stimme zu hören. Lasst euren Glauben durch nichts erschüttern. Heißt, bleibt stark im Glauben. Und es heißt, glaube jetzt erst recht. Jetzt erst recht sollten wir glauben als Community. Jetzt erst recht, Revive, sollten wir unseren Glauben aufstellen und sagen, ey, jetzt erst recht glaube ich, dass Gott heilen kann, dass Gott Menschen berühren kann, dass Gott aus dem Nichts alles verändern kann, dass Gott jetzt in dieser Situation das Unmögliche tut. Jetzt erst recht will ich dafür glauben. Und lasst uns doch aufstehen und sagen, hey, wir möchten das tun. Und auf der anderen Seite sagt Jesus, ey, vertraut auf Gott, vertraut auf mich. Unser Vertrauen hat eine Adresse. Unser Vertrauen hat eine Adresse, und zwar ist die Adresse Gott. Unser Vertrauen kennt einen Eigentümer, und zwar dürfen wir auf denjenigen,
der nichts verändern kann, der aber alles verändern kann, dürfen wir unser Vertrauen setzen. Deswegen meine Geschwister, liebe Freunde, lasst uns unser Glauben durch nichts erschüttern lassen und lasst uns unser Vertrauen auf Gott legen in dieser Zeit. Weil wenn wir das tun, sind wir Salz und Licht in dieser Erde. Wenn wir das tun, machen wir einen wirklichen Unterschied. Und wenn wir das tun, werden wir nicht in Panik und Angst geraten, sondern wir werden in Hoffnung und in Glauben geraten. Deswegen, es ist mehr als nur ein Gebäude. Und zwar, wir sind ein Movement, wir sind eine Community, die in diesen Zeiten der wirkliche, ich würde mal sagen, der Game Changer ist in dieser Situation. Deswegen lasst uns da nochmal neu ausrichten. Und ich ermutige euch, geht, wenn ihr gleich in die Kleingruppenzeit geht, redet darüber, pusht euch, setzt euren Glauben ein, glaubt für Dinge, bringt eure Gebetsanliegen da und lasst uns dann gucken, was Gott getan hat. Liebe Grüße von meiner Seite aus. Ich werde noch mal kurz beten und lasst uns einfach die nächste Zeit nutzen, um uns im Glauben aufzustellen für diese Zeit, für diese Herausforderungen, die wir in unserem Land haben und wissen, dass wir eine Bundesregierung haben, der wir vertrauen dürfen, dass wir eine Kanzlerin haben, die stark ist, dass wir viele professionelle Leute haben, die wissen, wie man mit dieser Situation umgeht und auf der anderen Seite, dass wir diejenigen sind, die vorbildlich rangehen werden. Uns wird man nicht als Kirche nachsagen, dass wir hinterherlaufen, sondern wir werden aktiv uns positionieren und einen Unterschied zu machen in dieser Gesellschaft durch unser Verhalten, durch unseren Glauben und durch unser Vertrauen auf Gott. Lass uns mal gemeinsam die Augen zumachen. Wenn nicht, wenn du das erste Mal das zuschaust, wenn du diesen Link bekommen hast, darfst du auch gleich mitbeten. Wenn du dich fürchtest, wenn du merkst, irgendwie ist in deinem Herzen gerade ein bisschen, passiert da gerade was, da ist ein bisschen Unsicherheit, dann darfst du auch dieses Gebet für dich annehmen und auch du darfst Jesus Christus begegnen, weil wir glauben, dass Jesus nicht nur durch ein Gebäude zugänglich ist, sondern er ist zugänglich durch den Ort in unserem Herzen, wo wir ihm geben. Und wenn du dein Herz jetzt aufmachst, kann Jesus dir begegnen. Okay, lass uns gemeinsam beten. Gott, ich danke dir für diese Zeit, in der wir drin sind. Ja, es ist herausfordernd, ja, es bringt vielleicht manche Fragen mit sich, aber auf der anderen Seite, Gott, wissen wir, dass du uns nicht alleine lässt. Wir wissen, dass wir unseren Glauben auf dich gerichtet haben, wo wir wissen, dass auch Vertrauen mit dir und mit dir gemeinsam in dieser ganzen Zeit Lösungen sind, Stärke ist, dass wir anders rauskommen, als wir reingegangen sind in diese ganze Geschichte. Und ich bete, dass du uns neu bewusst machst, dass wir mehr als nur ein Gebäude sind, dass wir uns nicht dadurch aufhalten lassen als Kirche und als Youth und als Teens, dass wir uns in einem Gebäude treffen, sondern wir werden hinter den Bildschirmen, hinter denen wir sind, oder in den Häusern, wo wir uns versammeln, einzeln, wenn wir unseren Glauben ausrichten, weil wir glauben, dass durch deinen Heiligen Geist wir verbunden sind. Gott, ich bete für die Menschen, die gerade diese Message gehört haben und dich vielleicht nicht kennen und die vielleicht Sorge haben, die vielleicht Ängste haben und nicht wissen, wie sie damit umgehen sollen. Bete ich jetzt in diesem Augenblick, Jesus, dass du in ihre Herzen hineinkommst. Gott, ich bete, dass du sie berührst, dass du ihnen die Angst nimmst, dass sie jetzt die Möglichkeit haben, jemanden anzusprechen, mit dem sie über dich sprechen können, dass du in ihr Leben hineingehst und dass du einen Unterschied machst. Geist Gottes, leite du uns durch diese Zeit und gib uns die Stärke, einen Unterschied zu machen. Lass uns voller Glauben und lass uns voller Vertrauen und voller Selbstverständlichkeit sein, dass du mit uns bist in dieser ganzen Situation. Ich danke dir für alles. In deinem Namen bete ich, Jesus. Amen. Amen. Hey Leute, seid gesegnet. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Peace von meiner Seite aus und keep cool. Love you guys.